Moin moin Freunde der faszinierendsten Knöpfchendrückerei aller Zeiten. Hier ist wieder Spielverliebt auf Spielverliebt TV. Ich befinde mich inmitten vom Ubisoft Open World Hacking Game Watch Dogs 2. Nehme gerade an einem Kartrennen teil. Das gab es in der Hauptstory auch schon. Da war es allerdings äußerst schwierig, weil ich noch keinen Boost hatte. Jetzt habe ich einen Boost, das heißt, ich kann auf der Geraden mal kurzzeitig beschleunigen. Also ohne Boost ist das wirklich eine echte Herausforderung hier. Mal sehen, wie es mit Boost wird. Hängt auch ein bisschen davon ab, was die KI hinter mir da so treibt. Da habe ich ein bisschen Glück gehabt. Die Steuerung ist auch alles andere als optimal. Leider zu direkt, was Watch Dogs 1 verpasst hatte. Die war eher zu schwammig. Dann machen sie hier teilweise zu viel. Schade, das Spiel verliert, also hat einiges an Potenzial insgesamt auch vergeben. Dadurch, dass die Steuerung immer noch nicht optimal ist. Leider. Manche Fahrzeuge lassen sich ganz gut steuern. Insgesamt sehr arcade-lastig die Steuerung und manche sind viel zu sensibel. Boah. Das muss ich mir mal kurz konzentrieren. Ja. Die Karts auf jeden Fall, also das ist alles andere als angenehm. Erwischt. Also da hätte ich mit der ohne den Boost schon gar keine Chance, so wie jetzt war. Ja, es kommt ja eine echte Freude auf, ist einfach zu schwammig. Eigentlich schade. So, jetzt ist meine Boost. Erwischt. Ja, das musste sein nochmal. Ja. Yeah, Mann! Wir haben ja ein paar Follower gewonnen. Ja, ich verlasse das Rennen mal. Also das ist auch schon der erste Kritikpunkt. Also das wird jeder erleben, der das spielt. Also wer das vergleicht mit GTA oder auch mit Mafia 3, der wird merken, da wird deutlich mehr gewesen. Dadurch verliert das Spiel leider wirklich viel an Potenzial. Dass die Steuerung einfach nicht geschmeidig ist. Also wenn man da teilweise Autos so ein wenig nach links reißt, dann schlagen sie dermaßen aus. Was fürs Sliden für die Handbremse ohnehin gilt. Aber da macht das Sinn, an dieser Stelle die mal einzusetzen. Diese eine Schikane. Also da kann ich auch jedem empfehlen, mit Handbremse rumzurutschen. Weil ansonsten verliert man an dieser Stelle noch deutlich mehr Zeit. Ja, grafisch könnt ihr euch ja selber ein Bild machen. Sieht's gut aus. Hat nicht ganz GTA 5 Niveau. Aber viele Texturen sind sehr, sehr schön. Man kann viel mit der Umwelt kommunizieren. Hunde streicheln, alles Mögliche machen. Ich nehme mal den Wagen hier. Oh, das war deiner. War. Betonung liegt auf war. So. Ja, Radiosender. Gut. Auf jeden Fall wieder schöne Musikstücke vorbei. Von Turbo Lover, Judas Priest oder Priest, ich weiß gar nicht, wie der richtig ausgesprochen wird, bis... Ja, und die Kamera, wie ihr eben seht, kommt viel zu spät manchmal mit. Also das ist auch so ein Problem manchmal. Man kann sich dran gewöhnen, klar, man gewöhnt sich irgendwie an alles, aber das hätten sie besser lösen können. Das ist auch wieder so ein Fall, sehr sensibel. Also Motorräder sind da schon besser zu steuern, ich immer mal eins. Ja, Markus, wie ihr seht, ja eher 20 bis 25-Jährigen fühlen sich da wohl eher angesprochen. Ich vermisse so ein bisschen Aiden Pierce, eher was für Ältere. Allerdings
Ja. Na, gibt es eine Trophäe, von der ich nichts weiß. 5 Kilometer. Oh, okay. Alles klar. Crash, Boom, Bang. Ja, ich nehme am besten mal einen Hauptquest sonst an. Im Wesentlichen habe ich auch bisher nur den Hauptstrang gespielt. Was haben wir denn da noch? Ja, die Welt. San Francisco. Hier umliegende Teile noch. Oakland. Ist wirklich belebt, abwechslungsreich. Man kann, wie ihr seht, auf diesem großen Spielplatz eine Menge machen. Auch Motorradrennen habe ich noch gar nicht gemacht. Das sieht aus wie eine Online-Geschichte. Dazu kann ich gar nichts sagen. Online-Operation. War zu Beginn noch nicht verfügbar. Werde ich vielleicht im nächsten Video... Oh, das sieht aus wie Alcatraz. Oder was ist das da? Ja, ihr arbeitet für DedSec. Könnte das Alcatraz sein? Das könnte sein, ja. Bin jetzt gerade nicht so geografisch im Bilde, aber Silicon Valley ist da, ja. Ich muss gerade nachdenken, wie ich zu meiner Hauptmission komme. Das ist eine... Wie machen wir es anders? Ich will auf jeden Fall eine Hauptmission machen. Nein. So. Habt ihr euer Handy, da könnt ihr direkt DedSec App Hauptmission, das ist eine Online-Hauptmission, Blumen erledigen. Oder beobachtet. Dann machen wir mal die zuerst. So, Mission wird verfolgt. Ja, sie wird verfolgt. Warum wird sie mir jetzt nicht wählen? Ach so, Mietchauffeur in der Drive-App. Okay. Driver, ist damit gemeint? Wahrscheinlich, ne? Mietchauffeur. Wo bleibst du? Na, kommt er? Kommt er wohl zu mir gefahren oder soll ich zu ihm? Sorgt er dieses Fahrzeug? Okay. Ach, da war es schon. Ein bisschen experimentieren, auf einmal Radfahren und Kurve? Ne, das wird nichts. Okay. Da fahren wir mal zum Zielpunkt. Sorry. Ja, ist extrem arcade-lastig, die Steuerung. Da wäre der Mittelweg wohl besser gewesen zwischen dem ersten und zweiten Teil der Fahrzeugsteuerung. Ja, man kann wieder diverses hacken. Sogar noch viel, viel mehr als vorher, habe ich das Gefühl. Das Herkömmliche ist dabei. Ampelsysteme und so weiter. Ihr könnt allerdings auch mittlerweile Gehilfen einsetzen. Ein Jumper und so eine Drohne. Dazu vielleicht später mehr. Ja, lässt sich ein bisschen besser steuern. In der Perspektive mal nehmen. Allerdings, wenn ihr mit Handbremse sliden wollt, ist das echt schwierig. Also da überdreht er sehr schnell. Das habe ich noch nicht ganz raus, deswegen lasse ich das meistens sein. Und bremse auf dem herkömmlichen Wege. Grafisch schön. An anderer Stelle kann ich vielleicht nochmal zeigen, die Weitsicht. Auch sehr schön. Achso, da muss ich wahrscheinlich hinfahren. Ja, ja, genau. Ich soll sie abholen. Naja, ich wollte klingeln. So höflich wollte ich sein. Komm raus.
Ich hab's Marcus? Was machst du hier? Hey Miranda, ich verdiene mir nur was dazu als Fahrdienst. Ja klar. Wo willst du hin? Meine Mutter besuchen. Waffendeckungssystem, wie gehabt. Bist du meiner Spur gefolgt? Yep, FBI. Dazu darf ich nichts Oh, Mann, Wir das ist wollen auch schon wieder. zurückschlagen, aber uns fehlen noch Daten. Ja, Ich die muss Steuerung in Büro ist in Oakland wirklich... reinkommen. Kommt nicht wirklich Freude auf. Das ganz gewaltig, Marcus. Ja, und? Bist du deshalb als mein Fahrer aufgetaucht? Glaubst du? Oh, ne. Das ändert auch nichts. Ego-Perspektive oder... Hast du uns nicht deshalb verschwiegen, woher die Fotos stammen? Ich war lediglich vorsichtig. Und ich bin vorsichtig, indem wir persönlich reden. Okay, Marcus. Ich wäre nachlässig, wenn ich nicht betonen würde, dass ein junger Mann, der entdeckt, dass ihn das FBI verfolgt, dringend ein paar Dinge in seinem Leben überdenken sollte. Ein guter Rat? Vor allem ein junger Schwarzer. Schuldig? Gut, dann hätten wir das hinter uns. Wo kommst du her? Also woher hattest du die Fotos von uns in der Bar? Sagen wir mal, ich habe eine Quelle. Hat deine Quelle noch mehr, das ich wissen sollte? Es heißt, das FBI ist verstärkt hinter Hackern her. Sie wollen möglichst viele Gruppen abwerben oder erpressen. Weshalb? Sie wollen alle Zero Days kontrollieren. Und sie wollen keine Konkurrenz. Verdammt, wenn das FBI mitmischt, ist Hacking doch gar nicht mehr cool. Das ist kein Witz, Marcus. Die haben DedSec im Visier und die meinen es ernst. Okay, bin ich gewarnt. Ja, mit dem FBI habe ich mich in vorherigen Missionen schon angelegt. Bei einer Mission, sowas, so ist richtig. Was das FBI-Büro angeht, ich habe einen Freund, der uns helfen kann. Aber das läuft nach der Moskauer Methode. Was heißt das? Das heißt, es gibt ein altes Münztelefon im Außenbereich von Dallams. Heb ab, identifizier dich als Fred und nimm das Signal auf, das dann kommt. Ach, das ist voll dämlich. Ich gebe dir eine beschissene Bewertung in der Driver-App. Okay, das war die Mission schon. Ich weiß auch gar nicht, wie meine Sendezeit jetzt... Oh ja, so viel habe ich nicht mehr. Ich fahre mal irgendwo noch hin, wo ihr mal einen Überblick habt über die Weitsicht. Ja, weit. Das war ja eine kurze... Wo waren schön Berge? Sind hier... Wo kann man noch mal einen schönen Blick über die Welt erhaschen? Ja, ich fahre mal in diese Richtung. Aber nicht in diesem Fahrzeug. Dann nehme ich doch lieber ein Motorrad. Ja, Follower. Follower braucht man. Als DedSec... Ach, da ging es rein. Nee, doch nicht. Ich kann auch hier lang. Als DedSec-Mitarbeiter. Ja, man ist in so einem verrückten jungen Team. Da ist so ein Autist zwischen. So eine Künstlerin, so eine Graffiti-Stylistin nenne ich sie mal. Das Team ist cool, also die Charaktere kommen dadurch wirklich fast alle gut zur Geltung. Einer nicht, aber über den will ich jetzt nicht zu viel verraten. Bis auf einen Charakter kommen die Charaktere und die Verbindung und die Sprüche zwischen den Charakteren es ist eindeutig an Jüngere gerichtet. Es wirkt alles sehr unverkrampft und ja, wie würde man sagen, heutzutage in der Jugendsprache hip oder keine Ahnung. In der Jugendsprache. Und durch die Gespräche wird auch also eine gewisse Tiefe der Charaktere erzeugt. Also die Emotionen sind da gut rübergebracht. Es gibt hier, wie ihr seht, auch naturbelassene, weitestgehend naturbelassene Abschnitte. Die Farben sind satt, sehr schön. Also grafisch nähert sich das so ein bisschen an GTA 5 an, finde ich. Oh, ich fahr das Fahrzeug ja wechseln. Nummer 1. Sorry. Ja, Motorräder fahre ich mir noch am liebsten.
Ja, was? Ah, jetzt runter, okay. Ja, viele Figuren, viele Gespräche, die man lauschen kann. Und die sind, weiß Gott, nicht monoton. Also da tut sich viel. Ja, aber fahren wir noch hoch. Um mal einen Überblick über einen großen Teil der Spielfläche zu haben. Und dann kann ich auch gleich da oben eine Quest annehmen. Das kennt man ja auch von GTA. Selbst auf den Bergen sind Leute beschäftigt. Wanderer gibt es da. Ja, das sieht doch nett aus. Kann man gar nicht anders sagen. Die Weitsicht ist gut. Die Pflanzen sehr schön. Auch diese Winde, die da die Pflanzen bewegen, kennt man ja auch aus GTA. Ja, es ist schön. Also Weitsicht, satte Farben. Die gewisse Tiefe auch der Charaktere, die sich echt ergibt durch die vielseitige Kommunikation der einzelnen Charaktere auch untereinander. Der Bevölkerung auch untereinander, die sprechen viel. Man kann viel mit denen kommunizieren, man kann Hunde streicheln, man kann auch, ich meine auch Gesten kann man hier irgendwie machen, das habe ich noch gar nicht gemacht. Und dann auf Reaktionen warten. Ja, dann komme ich mal zu einem vorläufigen Statement. Noch einmal eingeblendet. Die wirkt jetzt nicht so groß, die Welt. Aber das täuscht. Ob schon, vielleicht kann ich noch Gebiete freischalten. Da bin ich mir jetzt auch gar nicht sicher. Wie ihr seht, viel zu tun. Fotos kann man machen. Was kann man hier? Mission. Ja, Motorradrennen gibt es. Gehen wir wieder näher ran. Dann gibt es ja diese Kartrennen. Ich weiß gar nicht, ob es Autorennen jetzt gibt. Vielleicht nachher im Online-Modi. Dann gibt es auch diese Totenkopf-Geschichten. Da kann man Forschungspunkte erspielen. Apropos. Dazu gleich später mehr. Beziehungsweise wer Watch Dogs 1 gespielt hat, der kennt ja dieses Level-System. Das ist auch so ähnlich aufgebaut, dass ihr an euren Hackern-Fähigkeiten wieder was verändern könnt, am schnelleren Waffenwechsel etc. Positiv steht auf jeden Fall zu vermerken, grafisch etwas besser als der Vorgänger. Auf jeden Fall. Ist auf jeden Fall bunter auch. Es gibt mehr Natur, was ich sehr mag und sehr bevorzuge. Musik. Wieder gut. Ihr könnt wieder einzelne Musikstücke freischalten. Ihr könnt, habe ich gelesen, da will ich mich jetzt nicht festlegen, ob das der Wahrheit entspricht, wohl auch eine eigene Liste zusammenstellen, die die Reihenfolge angibt, in der ihr eure Lieblingsstücke denn hören könnt. Ihr könnt, ja, wie gesagt, online spielen. 2 bis 4 Spieler. Da ging zum Start noch gar nichts. Da lag alles brach. Da kann ich gar nicht viel zu sagen. Ob es denn wieder Autorennen gibt, wie im ersten Teil. Invasion wird es sicherlich wieder geben. 2 gegen 2 möglicherweise oder auch zu viert eine extra Kampagne, die bisher abwechslungsreich ausfallen, obschon sie immer ähnlich sind. Also es war ein Widerspruch, die Aussage, aber es gibt wieder diese typischen Schleichgeschichten, wo ihr quasi an Datenmaterial rankommen müsst. Die gibt es wieder verhäuft, aber durch die anderen Umgebungen und durch die, also wirklich sehr, sehr unterschiedlich gestalteten Umgebungen. Ich war auch auf dem Schiff auch schon, durch die Möglichkeiten auch, na, wo haben wir sie? Diesen Jumper einzusetzen. Habt ihr so also so eine kleine ferngesteuerte, naja, fahrbare
ja, wie nennt man das? Nennen wir das mal, Auto kann man das ja nicht, Zweirad, ein ferngesteuertes Zweirad. Durch diese, die Missionen geben die Möglichkeit, auch mit diesem kleinen Zweirad vorher alles auszuspionieren. Sogar könnt ihr beispielsweise, hat dieses kleine Gerät sozusagen einen Kopf, der dann ausfährt. Also ich habe beispielsweise auf dem Schiff mit dem Ding aktiv Drogen verbrannt. Da brauchte ich gar nicht mit meinem Hauptcharakter rein. Das ging bis zu einem bestimmten Grad. Die soll man also sogar noch aufleveln können, dass sie viel, viel höher springt. Also wenn sie höher gesprungen wäre zu dem Zeitpunkt, hätte ich die komplette Mission auch mit diesem Zweirad machen können. Hinzu kommt, dass ich jetzt auch eine fliegbare Drohne bekommen habe. Also das Ding fährt hier rum. Kamera ein, aus. Da könnt ihr wirklich gut vorher Ortschaften untersuchen. Apropos Ortschaften, die KI ist im Wesentlichen okay. Manchmal verhalten die sich, ja, die war ja im ersten Teil auch noch nicht revolutionär. Manchmal verhalten die sich nicht ganz clever, aber meine Güte. Dafür sind die Gegner, die gegnerischen Posten, aber teilweise fies angeordnet. Aber wenn man das alles schnell machen will, muss man schon aufpassen. Es ist wirklich eine Herausforderung, wenn man so ein gut bewachtes Haus mal schnell sozusagen datenmäßig ausspionieren und bestehlen will, hat man da ganz schön zu tun. Also dafür reicht die KI allemal aus. Ihr könnt dann wie gehabt Ablenkungsmanöver schaffen innerhalb der festen Gegenstände des Hauses, das heißt an irgendwelchen Apparaturen, irgendwelchen Explosionen aussetzen, was allerdings nervt und schade ist, wenn man sich schon, wenn er die Mission spielt, so auch an Hitman orientiert, warum man die Leichen nicht wegtransportieren kann. Oder ich habe die Taste noch nicht gefunden. Das ist ein bisschen blöde. Auf der anderen Seite kommt es mir zugute, wenn ich die Mission schnell spielen will, dass ich wirklich dann blitzschnell auch den Standort wechsle. Aber wenn die Leichen gefunden werden, ist Alarm. Die holen dann auch, nicht nur einer kann Nachschub holen. Und dann kann das schon mal hin und wieder ganz brenzlig werden. Oder in einem Schussmassaker ausarten und enden. Was ich nicht so präferiere. Ich werde es eigentlich ruhig durchspielen, ein paar Leute ausschalten, die sich nicht umgehen lassen, ansonsten schleichmäßig zum Ziel kommen. Schleichmäßig und schleichtechnisch. Ja, Wetter, gibt es mehrere Wettereffekte, sind auch absolut befriedigend in Szene gesetzt. Nachts, tagsüber Sonnenlicht, da ist so einiges vertreten. Was ist noch wichtig bei so einem Spiel? Die Tiefe der Charaktere, sagte ich ja, die Story ist mal was anderes auf jeden Fall. Also für jüngere Leute auf jeden Fall interessant, denke ich. Follower sammeln, so als DedSec-Mitarbeiter kriminelle Organisationen bekämpfen. Von korrupten Menschen dessen Korruption aufspüren und veröffentlichen. Also das ist alles gar nicht so utopisch. Sie weisen zwar darauf hin, zu Beginn, das ist alles ihrer Fantasie entsprungen, aber seit Snowden und Co. Weiß wohl auch der Letzte, dass wir wirklich nicht frei und dass wir wirklich gläsern sind quasi, dass das sehr vieles, vielleicht sogar mehr über uns wissen, als wir selber wissen, weil Algorithmen denn unsere psychologischen Verhaltensmuster auch sehr gut berechnen können. Zumindest in dem Rahmen, wo Menschen berechenbar sind. Das ist immer noch das Schöne an der ganzen Sache, dass es doch noch kreative Impulse in Menschen gibt, die eben nicht so berechenbar sind und die ihnen dann doch überraschendes Verhalten ermöglichen. Ja. Musik sagte ich schon. Viele schöne Musikstücke, die, ach so, apropos Effekte, Soundeffekte. Ja, die Autos klingen manchmal, ja, ein bisschen grenzwertig. Wenn die Gänge schalten, dann kommt manchmal verspätet erst der Motorensound. Also da habe ich das Gefühl, das ist nicht optimal in Übereinstimmung gebracht worden.
Umfang. Welt ist groß. Ich habe gelesen 15 Hauptmissionen, meine ich, 10 Nebenmissionen. Gut, bei den Hauptmissionen, die haben jetzt nicht immer viel Tiefe. Das ist so ein bisschen schade. Manche auch gar nicht. Manche denn schon. Ihr müsst wirklich ein komplexes Hacking-Rätsel lösen. Unter einem wirklich fiesen Zeitdruck. Also da habe ich auch 4 Versuche für gebraucht. Apropos Hacking, das ist neu. Wer sich an Teil 1 erinnert, der kennt dieses Hacking. Das ist sozusagen im Wesentlichen, es schien manchmal dreidimensional zu sein, aber im Wesentlichen waren die Hacking-Rätsel bei Watch Dogs 1 zweidimensional. Hier sind sie dreidimensional. Das heißt, ihr müsst auch an Gebäuden teilweise lang gehen, um dann die entsprechenden Schalter so zu verdrehen, dass da die Verknüpfungspunkte wirklich optimal auch verknüpft werden. Das macht mir unglaublich viel Spaß. Das ist wirklich ein Mehrgewinn. Das hat auch ein GTA nicht. Da ist das Spiel auch GTA überlegen. In den vielen anderen Punkten leider nicht, aber gut, man muss ja auch nicht alles immer am Primus des Open-World-Genres messen. Es hat genug Eigenständigkeit, das bleibt dem Charakter des Spiels auf jeden Fall erhalten. Es hat viel von GTA übernommen, aber auch einen eigenen starken Charakter. Die Aktion laufen ähnlich, allerdings ist die Steuerung nicht übernommen worden von Watch Dogs 1. Und ich hatte auch nicht gefunden, vor kurzem hatte ich das dann, beziehungsweise zu Beginn hatte ich das dann gleich versucht, die klassische Steuerung, wie ich sie kenne, einzustellen. Ich hatte es dann nicht gefunden, vielleicht gibt es das auch nicht. Das ist schade, dass sie zumindest, die alte Steuerung hätten sie zumindest auf jeden Fall, wenn denn das so ist, wie ich vermute, beibehalten können. Man kann ja dem Spieler die neue Steuerung empfehlen, ans Herz legen, aber ihm zumindest die Möglichkeit lassen, das alte Gewohnte, weil ich hatte Watch Dogs 1 kurz vor Watch Dogs 2 erst durchgespielt, so als Einstimmung. Und das hatte mich dann ein bisschen gestört. Ich finde, Watch Dogs 1 war schon nicht intuitiv, die Steuerung. Und das ist hier am Anfang noch weniger intuitiv. Also Sprünge hätte man auch machen können. Es springt jetzt auch automatisch, auch von Häusern mit so einem Salto. Man hätte dieses Parcoursystem auf jeden Fall so ein bisschen feiner noch ausbauen können, dass man selber springen muss. Also hier ist es jetzt so, ihr lauft eine Kante und dann springt der automatisch runter. Und durch eine Sprungtaste hätte man zusätzlich so ein bisschen Action, Anforderungs, Jump and Run noch einbauen können. Das hätte dem Ganzen nicht geschadet und ein bisschen mehr Variabilität reingebracht. Aber sei es drum, ich glaube, die Punkte, die mir wesentlich waren, habe ich auch erwähnt. Deckungssystem, das Ballern macht noch Spaß. Ihr könnt jetzt auch Autos fernsteuern. Das habe ich alles noch gar nicht freigeschaltet. Also ich beschränke mich da im Wesentlichen auf Schleichen. Damit kommt man auch zum Ziel. Und ohne diesen Jumper kommt man auch zum Ziel. Man kann da reingehen, einen auf Rambo machen oder sich da reinschleichen. Also ihr habt da also mindestens immer 2, 3 Möglichkeiten pro Hauptmission, wie ihr da vorgehen wollt. Inwieweit ihr dann noch die Drohne einsetzt, das macht dann bestimmt Sinn bei freien Flächen, die es auszuspionieren und wo es Daten zu holen gibt, dass man von oben sich mal einen Überblick verschafft. Das sei ja mal dahingestellt. Die habe ich gekauft, zwar aber noch nicht benutzt bisher. Soll irgendwie 60 Meter hoch fliegen können, also so weit soll der Kontakt reichen. Von dem Sender zum Empfänger, denn wenn sie da oben fliegt, ja, wie ihr jetzt auch seht, wo ich vorhin auch von den Wettereffekten gesprochen habe, jetzt der Sonnenuntergang, also wirklich schön, schön. Ja, wäre da nicht die Fahrzeugsteuerung, also ich kann es immer wieder wiederholen. Also da haben sie etwas Potenzial verschenkt. Es ist schon teilweise besser als in 1, aber so dieses Gefühl, dieses Leiden von GTA, das kommt da einfach nicht so rüber. KI der Polizei noch, da hatte ich am Anfang ein arges Problem. Ich hatte also ein besonderes Auto, die Anspielung will ich jetzt nicht verraten. Jeder wird es kennen.
geklaut und sollte der Polizei entfliehen. Es ist ein super Auto, um es mal kurz zu sagen. Es ist ein super Auto und dementsprechend eigentlich sollte es auch super schnell sein. Man rast mit dem Auto Vollgas, aber ohne Probleme überholt einen die Polizei. Rechts und links. Das ist ein bisschen unrealistisch. Und da brauchte ich fast eine halbe Stunde, gefühlt eine halbe, vielleicht waren es real 15, 20 Minuten, um die Polizei abzuschütteln. Also dann kam ein Heli geflogen, der auch, habe ich das Gefühl, viel, viel schneller von A nach B fliegt mittlerweile. Da bin ich zufällig auf, klar, ich habe gedacht, so als GTA-Veteran ab in die Wildnis, da wäre ich die am besten los. War auch so mit den Autos, allerdings den Heli nicht. Zuvor hatte ich dann immer noch so einen Tunnel gesucht, um da erstmal ein Heli loszuwerden, weil das war in Watch Dogs 1 das Nervigste, wenn man den noch nicht ausschalten konnte über Hacking-Möglichkeiten, gar keine Möglichkeiten hat, den so loszuwerden, dass man es dann irgendwie anders macht. Das ging dann zumindest über Bäume ganz gut. Da habe ich mich unter Bäumen versteckt, dann ist er irgendwann abgezogen. Und die Autos kamen ja ohnehin nicht bestimmte steile Wände da von Gebirgszügen hoch. Ja, ich muss kurz nachdenken, weil meine Tests oder beziehungsweise Empfehlungen und Pro- und Kontrapunkte, die schreibe ich mir nicht auf, die fallen mir dann spontan ein oder auch nicht, wie jetzt gerade. Ich muss kurz überlegen, ob ich noch was Wesentliches vergessen habe. Ja, schwimmen kann der Charakter. Das Wasser sieht sehr gut aus. Bisher ein bisschen arg, beziehungsweise noch gar nicht habe ich das gehabt. Irgendwie eine Bootsmission. Das wäre es ja nochmal. Also, dass das Boot ein bisschen mehr einbezogen wird. Ja, Wellengang habe ich jetzt auch noch nicht beobachtet. Da ist das Wasser bisher, zumindest als ich geschwommen bin, hat sich das Wasser ähnlich bis gleich verhalten. Ob da noch was an der Wasserphysik gemacht wurde, kann ich so gar nicht sagen. Was sind wesentliche Punkte? Also Gameplay, bisher abwechslungsreich, obwohl ich nur den Hauptstrang spiele. Also jemand, der es nicht macht, der wird wahrscheinlich es noch abwechslungsreicher empfinden, weil er ja dann nach einer Hauptmission dann wieder dieses oder jenes machen kann. Das kann man sich dann selber ja auch ein bisschen abwechslungsreicher gestalten. Deswegen wäre es ein bisschen fies am Open-World-Game dort besondere Kritikpunkte anzulasten. Das liegt ja auch an einem selbst, ob man ein Spiel wirklich abwechslungsreich spielen will oder nicht. Aber ich, wie gesagt, spiele nur den Hauptstrang und bin bisher ganz gut unterhalten. Also besonders die Hacking-Rätsel machen eine Menge Laune. Die unter Zeitdruck noch mehr. Und die Musik hat sich dann bei diesem einen Mega-Rätsel, nenne ich es mal, bisher war es das. Da hat man ein Zeitlimit, wie gesagt, von 4 Minuten. Ich glaube, nach 2 Minuten auch verändert, wohl dramatischer. Also da wurde man auch nochmal aufgepeitscht. Soundeffekte sagte ich schon. Waffen klingen gut. Es gibt auch wieder diverse Waffen. Also von Schrotflinte, Pistolen, MGs, alles bisher vertreten. Die Bösewichte auch bisher gut in Szene gesetzt, haben auch Tiefe. Also besonders die eine, sage ich mal, Hacker-Konkurrentin, nenne ich es mal oberflächlich jetzt, ist wirklich stylisch und einzigartig. Also so viel kann ich schon mal verraten. Hat wirklich verrückte Ideen. Ist crazy, lässt sich auch wirklich nicht so leicht einschüchtern. Die Story, ja, man soll irgendwie Pornohändlerringe noch, Kinderpornohändlerringe nachher noch, vielleicht kann ich es auch jetzt schon in Nebenmissionen aufdecken können. Das sind so viele kleine Nebengeschichten. Die ganz große Geschichte ist bis jetzt gut, also es ist mal was anderes als diese Rache-Story eines Aiden Pierce. Aber die Hauptstory haut mich jetzt noch nicht so von den Socken. Aber vielleicht kommt es ja noch, vielleicht gibt es ja noch wirklich sehr überraschende Wendungen. Ja. Soweit, so gut erstmal. Vielleicht werde ich noch mehr reinstellen. Vielleicht auch mal in Online-Modus. In diesem Sinne, erstmal bye bye und auf Wiedersehen.